noch vier sekunden mein gang einlegen das ist einfach schön löst das ist schon vorgefahren und jetzt der andere noch spawnd AAAAAAAH Du bist so alt Hat deinem Kontakt gegeben Genau, 2x0 Ich bin ja da einfach Einmal davon Oh Nein Ich hätte gesagt, dass du nicht gehst Oder ich bin Oh Ja Oh, der hat eine geile Felge Was ist das denn? Eine Felge? Hallo, ich bin neben dir, Freund Ja, ist der Felge? Ja Wirst du es in Real Life so machen? Du weh Hat die vorhin das Geld auch gemacht Oh Alter Oh, ich darf grad auf den Timings gucken Oh, Mann Das sind 20% Ja Ne, im Rennen benennen wir uns alle Ah, ja, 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 das seh ich genau so Süß Erste Kurve 13 Tote 50 kaputte Autos Ich weiß nicht, wie wir das schaffen Weil nur 20 mitfahren haben wir Ja Ja Oh Gott, ich hätte fast gespinnen lassen Oh Gott, ich hätte fast gespinnen lassen Das ist ja geil Das ist ja geil Das ist ja geil Oh Gott, der Lampo geht hier Ja Ja Oh jetzt, der Lampo geht hier Da hat sich jemand gespinnen lassen Oh, da hat sich jemand gespinnen lassen Oh Ah ja Oh, oh sch Das hat nur schlussend zu gepackt Ja, ich bin vorbei, ich bin so ein guter Fahrer. Ich schieb den schon, aber der fährt immer noch langsam. Oh, das ist wohl eine ganz schön verkackte Diveband. Hallo, hallo. Hallo, hallo. Ich habe die Strecke spät gebremst, habe ich die Strecke nicht gesehen, weil ich dem Sinar aufgefahren bin. Das war für eine Abkommunikation. Diese Scheißlechse. Boah, ist hier einfach noch viel auf. Passed up to the left, passed up to the right. Scheiße! Aaaaaah! Alter! Wie so ein Scheißlechse! Verdammt! Deshalb fahre ich die Kurve immer um. Vor allen Dingen, car stopped on the right. Okay, fahre ich rechts. Car stopped on the left. Ja, was? Ne, deshalb fahre ich die Kurve weit außen an und fahre dann ganz innen rein. Das war mein Plan, aber das stand ja jemals. Oh Gott, ich sehe so schön viel. Das ist sehr schön. Ich hab' nicht gesehen. Ich hab' nicht gesehen. Oh Gott, ich hab' die Kurve nicht gesehen. Aber noch das ist sehr gut. Die Kurve auf dich geworden. Nein! Das hast du gewonnen. Hab' ich nicht geschafft. Wir sind schon wieder in der Tabasee. Zuvor. Das ist gleich schnell. Schlimm. Scheiße. Ja, car stopped on the right. Ich hab einen Kontakt bekommen, aber mich nett gedreht. Das guck ich mir dann im Replay mal an. Oh, ich scheiß mein Posten, das wird nicht sein, aber ich kann es nicht machen. Ich kann es nicht machen, ich kann es nicht machen, ich kann es nicht machen. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Es wird aber auch sportlich. Ich habe noch fünf im Sprit-Lefts, es geht nach acht Minuten. Also vier Runden. Plus eins. Für uns war es aber plus eins. Oh Gott, was ist denn hier los? Hier ist einfach gerade vier Leute gedreht vor mir. Mal entspannen. Ah, ich bin jetzt plötzlich überwinden. Ach, das waren alle schon überwundete. Oh Gott. So weißt du, dass das was Blaue vorgegriffen wird? Ich habe so Angst. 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 Was schlimm ist, wenn die Leute in die Kurven mehr bremsen als nötig. Schlimm ist, ich habe zwei Runden vor mir. Ich bin in Windschatten von der Ferrari, aber ich komme keinen Zentimeter ran. Oh, ok, ja, ich werde 2 Euro pro Auto zählen. Die schaffen es nicht, in eine Kurve zu fahren. Ich auch nicht. Ich weiß es nicht. Ich bin halt jeweils bei uns da her gefahren. Ich wusste nicht, dass die Sultons sind. Du wirst wissen, was ich nicht bereit habe. Ja, ich ahne es. Seh ich ja. Oh Gott. Oh Gott. Oh Gott. Oh mein Spiegel. Ah, das war zu schnell. Ah, was mache ich denn? Was sagst du? Ich hätte so einen guten Weg sind, man kann nicht so. Naja. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Nee, mach es nicht. Achtung, ich bin da. Okay. Das ist ja komisch. Das ist ja komisch. Das ist ja komisch. Das ist ja komisch. Das ist doch der Beste. Das ist ja komisch. Ja, du hast der Beste an. Das ist ja komisch. Das ist ja... Das ist ja noch vorne, da vorne. Das ist ja noch hinten, da vorne. Das ist ja noch vorne. Ja genau. Das sind ja auch, die Likes und so habe ich das nicht gehört. Das ist ja auch so. He is almost frightened. Ja, genau. Luba, ich dreh dir in deine hässliche Fresse! Haha! Ja, kipp da und gar so, du bin nicht fremd! Einmal ist das dazu in der Hand! Scheiße! Hey, hey, hey! Was machst du? Das sind ja du und Luba, die Beine! Aha, Gott! Oh, Slowcar, Slowcar, Slowcar! Mann, warum stehen die immer auf meiner Rentenlinie? Oh, was machst du denn? Hahaha! Hey, schaust du! Oh, shit, das war dünn! Ich bin keine Plätze gefahren, hab zwei Plätze gemacht! Schmerzen bleiben! Haha! Haha! Guck mal, die Fleck schlägt! Hahaha! Hahaha! Der fährt Korb noch beschissen als ich manchmal! Ich lebe das Rennen! Ja, egal! Vielleicht ist es nicht nur die Lebensstücke! Ich hätte es dir niemals wollen, müssen wir ja niemals vorbeigekommen! So, haben wir das Rennen beendet! Donuts! Guck mir ab! Guck mir ab! POSITION 10! Chris, wo bist du? Ah, hallo! Ich zieh dich! POSITION 10 mit 26 X! Hey, ich hab doch meine Traktion aus! Ich hab' mal gewonnen! Ach so! Ich hab' die Faltung gefasst! Jetzt hör' ich wenn's nicht! Ich hab' die Faltung gefasst! Ich muss mal meine Fraktionskumpf-Fanzelin kaufeln! Ich hab' die Faltung gefasst! Ich hab' die Faltung gefasst! Hop-chins.